Corao 63, Haupt voll Blut und Wunden O Haupt voll Blut und Wunden, Voll Schmerz und voller Hohn, O Haupt zu Spott gebunden Mit einer Dornenkron, O Haupt sonst schön geziert Mit höchster Ehr und Zier, Jetzt aber hoch schimpfiert, Gegrüßet seist du mir. Du edles Angesichte, Dafür sonst schrickt und scheu, Das große Weltgerichte, Wie bist du so bespeit, Wie bist du so erbleichet? Wer hat dein Augenlicht, Dem sonst kein Licht nicht gleichet, So schändlich zugericht.